Das isch G'schicht vo ene Mann, wo ganz chli gsi isch. Der isch nüt emal so gross gsi. Nüt emal so gross. Ja, der isch mir grad bis da anecho. Bis zum Chnü. Drum het mer em nur de chnühöchi Mann gseit. Der chnühöchi Mann, der het ein einzige grosse Wunsch gha. Der wäri gern grösser gsi. Drum hat er seine Freunde gefragt, ob sie ihm nicht helfen. Die einen haben ihm am Kopf gegeben, die anderen an den Füßen. Und dann haben sie gezogen und geschert. Aber es hat nur weh da und er ist kein bisschen, kein Zentimeter grösser geworden. Da hat er sich überlegt, wer ihm sonst noch könnte helfen. Das Ross. Das Ross ist doch gross und stark. So ist er zum Ross gegangen. Ross, sag mal, was hast du gemacht, damit du so gross und stark bist? Ha, ich habe einen Haufen Stroh gefressen und dann renn ich viel. Genau das hat der kniehöche Mann gemacht. Er hat einen Haufen Stroh gegessen. Aber von dem hat er noch Bauchweh bekommen. Dann ist er noch rennen. Am Morgen, am Mittag, am Abend. Er ist gerannt und gerannt und gerannt und gerannt. Aber von dem hat er noch Muskelkater bekommen. Und er ist kein bisschen grösser geworden. Wer könnte mir sonst noch helfen? Der Stier. Der Stier ist doch auch gross und stark. Stier, sag mal, was hast du gemacht, damit du so gross und stark bist? Ha, ich habe einen Haufen Gras gefressen und dann brüll ich viel. Das hat der kniehöche Mann gemacht. Er hat einen Haufen Gras gegessen, aber von dem hat er noch viel mehr Bauchweh bekommen. Und dann hat er brüllt und brüllt und brüllt und brüllt. Aber von dem ist er noch heiser geworden und kein bisschen grösser. Wer könnte mir sonst echt noch helfen? Die Eule. Die Eule weiss doch so viel. Die Eule ist richtig weise. Er ist in den Wald gegangen und hat überall nach der Eule gesucht. Und da hat er sie gefunden. Eule, sag mal, kannst du mir sagen, wie ich gross und stark kann werden? Du willst gross und stark sein? Warum? Ich will so gern gross und stark sein, dass ich kann mich wehren, wenn jemand mit mir kämpfen will. Oh. Und? Will jemand mit dir kämpfen? Nein, bis jetzt noch nicht, aber man weiss ja nie. Oh. Da gibt's ja keinen Grund, um gross und stark müssen zu sein. Ah, ich wäre auch gern so gross und stark, damit ich weit kann sehen. Oh. Du kannst ja auf einen Baum hochklettern. Dann siehst du auch weit. Ja, das stimmt auch. Ich verrate dir eins. Du musst nicht grösser und stärker sein als alle anderen, sondern nur viel, viel gescheiter. Schau mich mal an. Ich bin auch nicht gross und stark. Aber ich bin gescheiter als alle anderen. Ja, das hat sich der kniehöche Mann gemerkt. Er ist heimgegangen. Und von diesem Tag weg hat er nie mehr den Wunsch gehabt, grösser und stärker als alle anderen zu sein, sondern nur viel, viel